Integrated Engineering mit COMOS und SIMATIC PCS7 verbindet die Anlagenplanung mit der Automatisierung und dem Anlagenbetrieb. Die Integration gewährleistet ein effizientes, ganzheitliches Anlagenmanagement über den gesamten Lebenszyklus ihrer Anlage. Integrated Engineering führt die Welten von Anlagenplanung und Betrieb enger zusammen und ist damit ein entscheidender Schritt in Richtung der digitalen Anlage. Durch die zentrale Datenhaltung in COMOS stehen jederzeit und an jedem Ort alle Anlageninformationen stets aktuell für alle beteiligten Gewerke zur Verfügung. Auf Knopfdruck wird aus den Engineering-Daten in COMOS die Hard- und Softwarekonfiguration in SIMATIC PCS7 generiert. Bei Änderungen im Leitsystem SIMATIC PCS7 während der Betriebsphase lassen sich umgekehrt die Engineering-Daten in COMOS einfach aktualisieren. Damit ist automatisch auch die komplette Anlagendokumentation jederzeit auf dem aktuellen Stand. Klaus MAKK Vielen Dank.